Schlafapnoe. Die Luft strömt normalerweise beim Atmen durch die Nase oder den Mund bis in die Lunge. Wenn nun aber die Zunge zurückfällt und dadurch der Atemweg eingeengt wird, kann das Ganze anfangen zu vibrieren, wie so bei zwei Blättern, wo sie Luft durchpusten und die flattern. Wenn sie flattern, richtig, klar, dann schnarchen sie. Wenn aber die Zunge so weit nach hinten fällt, dass der Atemweg richtig blockiert ist und eben keine Atmung mehr stattfinden kann, dann haben Sie eine Schlafapnoe, dann haben Sie einen Atemaussetzer. Und der ist gefährlich, denn der führt dazu, dass der Sauerstoffgehalt im Blut absinkt. Meistens wird eine Wegreaktion dann ausgelöst, Sie werden unterbewusst wach und fangen wieder an zu atmen, um nicht zu ersticken. Die Protrusionsschienen, die wir anfertigen, die ziehen den Unterkiefer ein Stückchen nach vorne. Und durchs nach vorne ziehen kommt die Zunge aus dem Hals wieder raus und die Luft kann wieder strömen. Der Atemweg wird dadurch erweitert.